Man könnte da noch ein Fenster reinzimmern. Wie schaut denn gut aus? Achte. Jetzt bin ich. Ein Viererfenster. Macht das was her? Ich mein, Mitte wird da nix sein. Da kann die ganze Symmetrie vergessen. Denk das, dann kann da schauen. Du, sag mal, Lampen, was hast du noch? Für die Gaslaterne dauert noch. Bambus. Bungalow Torch. Ein Fan. Eine Mailbox. Du, warte mal, ich wollt doch einen Teleporter bauen. Der Teleporter. Magnetite. Da hab ich die Slabs gehabt. Ja, Magnetite. Langt das? Langt, oder? Ja, zwei Stück hat's gelangt. Wie gesagt, in der nächsten Aufnahme müssen wir ein Lager bauen. Und wir benötigen dringend ein Lager. Warte mal. Penne mal eine Runde. Da, wir suchen mal gleich mal einen Platz. Ein Platz für ein Lager. Wo bauen wir das hin? Ich glaub, da darf ich erst mal ein bissel umgraben. Also, wenn du mich fragst, hätt ich's am liebsten. Ich glaub, da herum, oder? Das bedeutet, das da zuzimmern. Aber das baue ich nicht auf gleiche Ebene. Sondern ein, zwei Ebenen höher. Das bedeutet, wir graben da ein bissel weg, oder? Was sagst du dazu? Ich mein, die Erde brauchen wir eh. Und wir buddelten wieder. Weil auf die Ebene da haben wir weg. Aber mit dem Handschuh geht's. Ja, ein bissel flotter. Genauso flott wie die Finger auf dem Klavier. Tröpfel, aus der Bahn gehen, ich grab da. Hey, sau, do hinten pennt schun. Am hellichten Dog. So, pass auf. Ja, wart mal. Mein Gerot brauch ich aa noch. Aber meine Höhle. Da könnt man eigentlich, wart mal. Provisorisch einen Teleporter hinzimmern. Wenn ich schun welche hab. Den dun ma halt do un do her. Pass auf, der Code lautet: Dreimal Stein. Pass auf, der steht aber, wo is do? Eine Schweinerei. Oh, du Heiliger. Mit der Wormwood. Aber die machen mehr Schaden. 35 Münzen. Gut, ja. Den pflanz ich do her. Pass auf, geht das? Ja, das geht schun. Dann bin ich schnell unten. Guck mal, schun do unten. Wenn ich mich recht entsinne, waren do noch Diamanten. Ja, wart, wer kommt do gesprungen? Der Hotfoot. Der hoaße Bengel. Bist du dammisch oder was? So, das Gute is, wir haben keine Fackeln dabei. Außer acht Stück. Ich glaub, wir sollten ein bissel ausleichten, oder? Damit die do nicht so spawnen, die Säcke. Mold, wart mal. Für den Club of Go. Oh Baby. Da kommt was Größeres. Moment, da schleich ich mich. Das is der Dammische. Kommt der da raus? Nicht, oder? Ich der mir die Mutter ins Haus teleportier. Der Grundgütiger. Oh, du, sag mal. Mir fehlen noch ein paar Fenster, oder? Alter, sechsi. Dann nagel ich da ein Fenster rein. Ein modernes Fenster sollte es sein. Geht das? Da haben wir wahrscheinlich auch sechsi, oder? Ja gut, da draußen is noch relativ finster. Weil die Baam da stehen. Ein Kistel schun am Dormat. Gibt so was? Komm, da muss ich ohne. Orange Club auf Go. Du, sag einmal. Brauch ich da hinten a Tier, ha? Wenn ich mal ins Haus muss. Da muss ich nicht mehr außen rundum rennen. Da ein Türchen her. Eine Tür. Haut des mit die Fenster hie? Haut hie, oder? Schaut des geil aus? Des is meistens da, aber. Probier's mal aus, vielleicht schaut es besser aus. Und was sagt jetzt? Ja, man, passt ein bissel ins Konzept, oder? Hätt ich gesagt. Ja, ja, Fensterlein, da brauch ich eins. Ein vernünftiges Dreierfenster. Da kommt keins einer. Da vielleicht noch eins. Scheiße, bis keine Fenster mehr hast. Ja, Window, wie schaut denn aus? Neun. Ja, wart einmal, so bauen mer's nicht. Aber da drin is immer noch so finster. Was sagst denn, is des ein Bug oder was? Nicht, wenn der weg is, dann wird's wieder heller. Oh, Scheiße. Ich glaub, früher oder später muss ich die Lampen austauschen. Wenn meine Gaslaternen mal fertig sind. Du, wart mal, der da unten. Ja, der is noch da. Da schleich ich mich lieber. Wenn er noch drunten is. Aber man bräuchte doch ein Trepperl. Ja, ein Treppchen. Was möcht denn der? Diamond, ja gut, das haben wir schon. Ruffian. Grin irgendwas? Scheinbar net, oder? Hey, fix, wir bräuchten en schönen Boden, gell? Der Boden, der war in Graun, da vorne genauso. Dieser Holzboden. Der Stone Floor. Alter, wie hab ich mei Dias gerissen? Ja, Kruzifix. Der Planke frisch am Bau, gell? Aber Stone Floor. Wobei, die möcht ich net haben. Stone Floor AD. Was hast denn sonst noch? Igneous Wall. Was sagst du zu dem? Oder Concrete. Ja, wir brauchen die Schlamm. Gut, is kein Schlamm, hab ich keinen mehr. Obsidian Floor. Bedrock Wall. Wie schaut die aus? Hätt schön. Oder möcht lieber was Dunkles? Limestone, der is noch heller. Adobe Wall. Oder der da, ha? Igneous Wall. Scheiße, ich muss ausprobieren. Wobei. Igneous Wall. Probier's mal aus. Aber dafür brauchst du Blut. Diamant, wart einmal. Ja, die Diamant, da is auch kein Blut mehr. Die Lava, hau mir die durch. Den Sulfur kannst auch verhorzen. Aha. Ja, pass auf, Igneous Wall. Ah ja, zum Vergleich. Und, was sagt er dazu? So, jetzt hab ich, oh Gott, jetzt hab ich ihn doch gemacht, ich Depp. Ja, bin ich des Wahnsinns. Ey, doch, wollt ich gar nicht. Wollt ich den doch? Un da basteln mir en Dach. Ja, bitte ausprobieren, ob das gut ausschaut. Ja, ich sag mal, es wird besser als das Holz. Und was sagt er dazu? Rote Terrassen? Mit dem groben Stor? Ja gut, das geht schon.